Baby Glück für Jeremy Pascal Wollny Gerade erst wurde bekannt, die TV-Großfamilie Die Wollnüse und Ummama Silvia Wollny, 53, bekommt Zuwachs. Vor wenigen Tagen verkündete das Oberhaupt die Vorbotschaft, dass eine ihrer Töchter ihr erstes Kind bekommt. Um welches ihrer Spreuzlinge es sich dabei handelt, hier zieht sie zunächst geheim. Nun wird außerdem bekannt, dass auch ihr Sonnenmann Jeremy Pascal Wollny schon bald Nachwuchs mit seiner Freundin Sophie erwartet. Mit einem Ultraschallbild des Babys machte die Baldmami die Nachricht von ihrem ersten Baby auf Facebook öffentlich. B, wenn aus Liebe leben wird und das Glück einen Namen bekommt, wir lieben dich, schrieb sie dazu. Auch Papa Jeremy teilte den Post seiner Liebsten. Ganz offensichtlich ist die Vorfreude bereits groß auf den neuen Erdenbürger. Fans vermuteten bereits, dass es sich bei der Verkündung von Silvia um das Kind von ihrem Jungen handelt. Doch dies wurde von ihrer Tochter Sarafina Wollny, 23, bei Instagram verneint. Tatsächlich eröffnete die Blondine ihren Followern, dass die Familie keinen Kontakt mehr mit Jeremy habe und das auch gut so sei. Einzelheiten über den Bauchmitteln wollen wir sind allerdings nicht bekannt.